5 Wege, wie du dein Schnarchen reduzieren kannst. Erstens, sorg dafür, dass du eine sehr gute Nasenatmung hast. Das kannst du zum Beispiel mit Pflegeprodukten tun, wie Meersalzwasserspray oder auch mit einer regelmäßigen Anwendung einer Nasensalbe. Bei Allergikern kann es auch notwendig sein, ein Allergienasenspray zu benutzen. Und gegebenenfalls können auch Nasenpflaster helfen, die Nasenatmung nachts zu verbessern. Zweitens, verwende ein Mundpflaster. Das geht natürlich nur, wenn deine Nase wirklich frei ist und nicht nachts geblockt ist. Es führt aber dazu, dass du vermehrt eher durch die Nase atmest. Das ist der richtige Weg. Das hilft dir, erholt morgens aufzuwachen. Drittens, vermeide Alkohol zu trinken und besonders zu viel Alkohol zu trinken, denn Alkohol führt zu einer Erschlaffung aller Muskulatur im Halsbereich und das Schnarchgeräusch wird lauter. Eure Partnerin oder Partner werden es euch danken, wenn ihr ein bisschen auf Alkohol verzichtet und dadurch leiser seid. Viertens, vermeide zu schweres Essen am Abend, besonders direkt vorm Schlafengehen, denn wenn ihr euch die fette Pizza direkt vorm Schlafengehen gönnt, dann führt es dazu, dass euer Schlaf gestört ist und auch euer Schnarchgeräusch lauter sein kann. Und fünftens rate ich euch mit leicht erhöhtem Oberkörper zu schlafen, 20-30 Grad. Im Idealfall könnt ihr euer Bett leicht hochstellen. Das führt zu einem freien Atemweg und kann das Atemgeräusch und das Schnarchgeräusch reduzieren. Folge mir gerne für mehr Tipps.